Jo Leute, willkommen zu einem neuen Video auf dem Motor Limits Kanal. Und zwar ist es diesmal natürlich ein anderes Video, man hört endlich meine Stimme. Und zwar werde ich in diesem Video einen kleinen Motovlog halten. Allerdings möchte ich mich am Anfang dafür entschuldigen. Ich war ein bisschen mehr oder weniger nervös, weil es halt der erste Motovlog war und die Tonqualität ist noch nicht die beste, daran bin ich aber auf jeden Fall dran. Deshalb bitte ich euch, die Tonqualität zu entschuldigen und dem Video trotzdem einfach mal eine positive Bewertung zu geben, um mir einfach zu zeigen, ob ihr daran interessiert seid oder nicht. Also, ich werde dafür weitere Motovlogs machen. Was auch cool wäre, wenn ihr ein paar Themen in die Kommentare schreiben könntet, welche Themen ich ja praktisch ansprechen soll in den Motovlogs. In diesem Video stelle ich einfach mal ein bisschen meine WR vor und zeige, was ich alles dran verändert habe. Und ja, ich hoffe einfach mal, euch gefällt das Video. Gebt auf jeden Fall einen positiven Like. Und ich würde sagen... Ja, von mir Patrick von Motor Limits. Und ich dachte mir einfach mal, ich versuche es mal mit den Motovlogs. Und habe mir sogar schon ein kleines Thema für heute ausgedacht. Einfach weil es der erste Motovlog ist. Und zwar wollte ich das Thema meine WR ansprechen. Was ich denn jetzt zum Beispiel an Teilen verändert habe, also vom optischen her oder halt auch vom technischen her, man weiß es ja nicht. Dazu wollte ich gleich mal zu einem ruhigen Fleckchen fahren und da euch mal ein bisschen meine WR zeigen. Jo! Also ich würde sagen, ich fahre als erstes ein bisschen Landstraße, weil ich da gerade mega Bock drauf habe, das Ding ein bisschen auszuböllern. Einfach mal ein bisschen Maschinchen warm fahren und wir können direkt einen Scooter-Tuner da verfolgen. Ich möchte gern auf Verfolgungsjagd sein. Einfach mal um den Jungen so ein bisschen zu mobben. Jo! So, das musste einfach. Jetzt kommt er hinter mich. Nee, kommt rechts lang, oder? Er traut sich nicht. Er traut sich nicht, er ist eine Pussy. Also zum Thema WR. Zuerst einmal ist meine WR Baujahr 2013. Also 2013 ist sie im Baujahr. Ich habe sie gebraucht gekauft von einem sehr netten jungen Mann, muss ich ehrlich sagen. Der hat sie auch wirklich gut gepflegt. Also die haben mehrere Motorräder gehabt. Ja, Erstzulassung hat sie 2012 im Januar bekommen. 2014, Entschuldigung. 2014 im Januar bekommen. Bisher geändert habe ich wirklich nicht viel. Und habe auch nicht wirklich viel vor daran zu ändern. Also die Spiegel habe ich geändert, die Griffe, den Auspuff, das war mir wichtig. Ja. Ja, das war mir auf jeden Fall wichtig. Lichtmaske oder sonstiges habe ich nicht mehr vorzuändern. Halt wirklich nur der Sound. Also der Sound war mir wirklich wichtig. Es gibt halt immer so diese Leute, die meinen so, ja komm, 125er, hörst du den Auspuff eh nicht, hörst du eh nur den Motor. Glaubt mir, wenn ihr wisst wie, schreit der Motor. Ja, was macht ihr denn jetzt hier? Ja, super Situation. Top gemacht. Super situationsgelöst, also echt. Naja, was soll man dazu sagen? Ich fahre jetzt auf jeden Fall bis da vorne, drehe mich einmal und fahre an meine Stelle, wo ich meinte, dass ich da euch mal ein bisschen mein Motorrad genauer zeigen möchte. Also wir fahren jetzt zu der Stelle, dann zeige ich am Motorrad einfach mal ein bisschen. Ja, hätte ich jetzt eine Zange mitgenommen, hätte ich auf jeden Fall zeigen können, wie sich das Baby ohne DB-Killer anhört, weil der Sound ist einfach enorm laut, also wirklich. Für so eine kleine 125er ist der Sound echt göttlich. Ich finde die mit DB-Killer schon geil. Wenn man sich das mal anhört, ist schon echt ein brachial geiler Sound. Also erstmal muss ich ein bisschen innerorts durch, weil sonst komme ich da nicht hin. Ich habe ja auch gesagt, ich fahre ein bisschen Landstraße zum Ballern. Da muss ich auf jeden Fall mal schauen. Gut, lassen wir den Autofahrer vor. Ich habe jetzt gerade keine Lust, mich daran vorbeizuschlängeln. War komplett Originalzustand. Also das Einzige, was der Typ vorher verändert hat, waren die, das sage ich aber gleich noch, aber wie man es hier so ein bisschen sieht, die Teile da, die waren schwarz lackiert. Hier die unten der Krümmerschutz.
damit man sich nicht verbrennt. Den hat er schwarz lackiert, in schwarz matt und das war's eigentlich. Aber wenn ich ehrlich bin, habe ich dann nochmal drüber lackiert, damit es einfach besser aussieht. Naja, ich werde das auf jeden Fall gleich alles noch im Detail beschreiben, aber ich muss erstmal an der Stelle ankommen. Oh, dieser Sound ist so geil. Aha. Also man hört's, der Motor ist echt geil. So für eine 125er wirklich top. Sound ist einfach, oh, will man von anbeißen, so. Anders kann ich nicht sagen. Ich hoffe mal nicht Autobahn. Jetzt fahren wir links lang. Ich hoffe mal, dass ich richtig ankomme. Ich bin mir da nicht hundertprozentig sicher. Ich bin hier noch nie, ehrlich gesagt, lang gefahren. Deshalb weiß ich nicht, ob Teil 1, Teil 2 oder Teil 3. Und hoffentlich regt sich jetzt der LKW-Fahrer nicht so über mich auf. Weil ich dem Jungen gerade so ein bisschen die Vorfahrt gesnackt habe, aber das war noch alles im Rahmen grün. Ich glaube, wir sind richtig. Sollte ich mich vorbeischlängeln? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich meine, ich könnte, aber vielleicht bin ich ja doch so ein netter Junge. Und was steht da hinten? Polizei, glaube ich. Yep, Polizei. Ach, keine Ahnung. Oder doch einfach nur Motorradfahrer, die einen kleinen Trip machen. Oh, das hört sich einfach so göttlich an. Oh. Und der ist komplett legal. Der B-Killer ist drinne, alles. Und der Auspuff hat so einen schönen Klang. So, ich hoffe mal, ich bin richtig. Boah, ist das ein geiler Audi. Der sieht echt gut aus. Jo. Boah, der sieht echt Bombe aus. Also der ist echt schön. Auch der Blinker. Der Typ hat 2 Kopfhörer drin. Ich weiß nicht, ob das so legal ist. Ich besitze zwar den Autoführerschein, aber ob das so legal ist, weiß ich persönlich jetzt nicht. Hoffentlich wird diese Ampel überhaupt einmal grün. Direkt vor so einer Einfahrt ist natürlich auch nicht das Wahre. Hier darf man sich nicht hinstellen. Jetzt muss ich einmal ganz kurz gucken, wo wir hier sind. Okay, ich fahre mal rechts lang. Hier nimmt es mir doch sicherlich keiner übel, wenn ich mich kurz hier hinstelle. Einfach mal ganz kurz was abdrehe, oder? Ich muss zugeben, die Location hier ist echt nicht schlecht mit diesem Maisfeld. Aber ich denke mal, hier wird es mir schon keiner übel nehmen, dass ich hier stehe. So, positionieren wir die mal so ein bisschen nach hier. So, das kann man machen. Also, ich öffne erstmal meine Jacke, sonst ist es mir ein bisschen zu warm. So, was ich an meiner WR verändert habe. Definitiv erstmal sind diese Spiegel hier. Die habe ich damals tatsächlich als M8-Gewinde gekauft. Und habe dann festgestellt, dass ich ein M10-Gewinde habe. Und da ich die nicht zurückschicken konnte, sondern praktisch mehr dafür bezahlen musste, habe ich mir selber ein M10-Gewinde gebaut. Also ein M8 genommen, mit einem M10 zusammengeschmissen. Eins ist Linksgewinde, eins ist Rechtsgewinde. Ich weiß aber jetzt nicht wie rum. Ja, hat auf jeden Fall funktioniert und die sind auf jeden Fall dran. Oh, vom Vorbesitz habe ich auf jeden Fall noch die Acerbis oder Acerbis Handschallen, die ich immer noch ganz swaggy finde. Was ein bisschen nervt, ist das hier. Also, dass man die wirklich so bewegen kann. Wie gesagt, entschuldigt mich dafür, dass die WR so dreckig ist. Ich habe sie wirklich seit 2 Wochen nicht mehr geputzt oder so. Ja, sonst noch habe ich auf jeden Fall die Reifen gemacht. Also
Man sieht's, ich habe die Strohhalme dran gemacht, weil es einfach billiger war, anstatt sich selber diese Teile da zu kaufen. In der Mitte gecuttet und drum gewickelt. Ja, und halt die Reifenschrift gemacht. Sieht ganz fresh aus. Was ich machen müsste, ist die Hupe lackieren, weil die hier so ein bisschen abgerostet ist. Dann habe ich noch die Pro-Grip-Griffe dran, die auch schon was abgenutzter sind, sieht man ja schon. Obwohl ich die tatsächlich gar nicht mal so lange habe. Hinten dasselbe, Reifenschrift, Felgen, Randaufkleber und ja, diese Strohhalme halt. Dann das Wichtigste, Auspuff. Leo Vinc. Leo Vinc, einfach ein Traum. Also wirklich, das ist der absolute Hammer. Es gibt keinen besseren Auspuff für die WR als den Leo Vinc. Der Arrow hört sich absolut scheiße an, muss ich ganz ehrlich sagen. Den hört man überhaupt nicht. Da kann man auch mit dem Standardauspuff leben. Ja, sonst gibt es eigentlich wirklich keinen besseren für die WR als den Leo. Für die YZF meiner Meinung nach auch, aber dann als Komplettanlage, weil dann fährst du und jeder erkennt dich automatisch, weil das so brüllt. Das ist so heftig. Sonst habe ich an sich nichts mehr verändert und werde auch nichts mehr verändern, weil ich das Geld zusammenspare für eine SMCR. Das wird mein nächstes Bike und da habe ich schon so Bock drauf. Muss mich nur noch bei der Fahrschule anmelden, den Schein machen und dann kann es losgehen. Ey. 18 werde ich tatsächlich erst nächstes Jahr im Mai leider. Aber naja, das ist mein Bike. Ich finde, es macht übel Laune. Also man kann wirklich perfekt alleine fahren und es macht so einen höllischen Spaß. Putzen müsste ich sie definitiv. Aber sonst war es das von meiner Seite aus. Vielleicht mal 1, 2 Wheelies probieren. Und dann mal versuchen, einen Kollegen aufzuspüren. Einfach um ihn ein bisschen zu nerven.